zum Muttertag. Die Liebe der Mutter, die durch das Leben begleitet, die Wärme ihrer Augen, die verstehen und verzeihen. Die Geborgenheit ihrer Hände, die so zärtlich streicheln. Ihre Stimme, die so behutsam tröstet. Es tut gut, mit ihr zu reden, deren Lippen helfen, die ersten Worte zu formen. Die Geduld, mit der sie sich um die Familie sorgt, sie ist immer da. Ebenso wie das Verständnis und ihr Trost, wenn es Schwierigkeiten gibt. Die Entbehrungen ihres Alltags, ihre Opferbereitschaft, ihre richtigen Entscheidungen, die den Kindern ein besseres Leben bereiten. Wer zählt die Stunden, die Nächte, in denen die Sorgen der Mutter ihrem Herzen die Ruhe nehmen? Sie nimmt es auf sich wie selbstverständlich. Heute ändert sich vieles so schnell in unserer Welt. Das Band, das Kind und Mutter verbindet, wird nie zerreißen. Sind die Sorgen nicht geblieben? Kleine Kinder, große Kinder, die Familie. Die Liebe, die Gefühle der Mutter, sie bleiben. Ob Sohn, ob Tochter, sie ist es ein gutes Gefühl zu wissen, die Mutter, das Herme, Verständnis, Zuhause. In einem Wort, Liebe. Sie gibt Halt und Kraft, Mut und Hoffnung. Das ist das Schönste, was uns die Mutter schenkt. Was auch kommen mag, was die Jahre und das Leben auch bringen, eines bleibt: die Liebe der Mutter.